Hallo und herzlich willkommen zu Hour of Prayer. Heute ist wieder Dienstag, aber wie du siehst, ein bisschen in einem anderen Setting. Neben mir ist Josie. Ja. Herzlich willkommen, Josie. Danke, ich freue mich dabei zu sein. Liebe Grüße auch an alle. Ich sehe schon, ihr schreibt fleißig in den Chat rein. So begeistert, heute dabei zu sein. Und ein riesen Dankeschön an Jeanette. Ich sehe dich immer mal wieder, auch sonntags, wie du einfach hostest und reinschreibst. Und ich finde es so genial. Danke dir viel mal. Hey, ja, Josie, du arbeitest bei Kids, das sieht man an deinem Computer. Nicht nur das, Josie ist seit dem 12. Dezember vom letzten Jahr meine Schwiegertochter und du bist so ein Herzstück und dass ich jetzt heute mit dir den Hour of Prayer machen kann, das ist wirklich ein großes Privileg. Irgendwie hat es mit Hochzeit zu tun. Heute ist Leos und mein 30. Hochzeitstag. Yeah. Aber ich habe gedacht, ja stimmt, ich hätte eigentlich jetzt auch von mir Hochzeitsfoto mitnehmen können, aber ich habe gedacht, euch interessiert vielleicht Hochzeitsfoto von Josie und Simon. Simon ist ja mein Sohn, unser Sohn. Wir haben ein paar mitgebracht, sie werden gleich eingeblendet. Genau, das seht ihr Leo und ich mit Josie und Simon und dann haben wir noch Josie und Simon alleine und dann noch Stefan auf der anderen Seite und dann noch das letzte, die ganze Familie. So, dass ihr so ein bisschen einen Einblick habt, mit wem ihr denn genau jetzt heute betet. Und ich freue mich einfach, dass wir die nächste Stunde zusammen verbringen können, zusammen beten können. Wir haben das Gottesschutzgebet mitgebracht. Wir lieben es beide, mit Psalmen zu beten. Und mein Tipp an dich ist, weil wir so durch den Psalm 91 durchgehen, wenn du noch die Möglichkeit hast, eine Bibel zu holen oder irgendwie neben Computer oder Handy noch irgendetwas Elektronisches aufzuschlagen, wo du den Psalm 91 findest, ist das super. Wir lesen ihn Stück für Stück in der Hoffnung für alle. Das ist die Übersetzung, die wir heute verwenden. Einfach so für dich zur Vorbereitung. Genau, hey, ihr schreibt immer mal wieder Fragen in den Chat rein. Schreibt doch einfach eure Antworten rein, damit wir euch spüren dürfen und einfach wie ein Gespräch stattfindet. Wenn ich mir es einfach vorstelle, wie ihr zu Hause auf dem Sofa oder am Tisch sitzt und uns jetzt da zuschaut und wir gemeinsam einfach beten dürfen. Ich habe ein bisschen recherchiert, und zwar über den Psalm 91. Und habe vorher das Bild bekommen, wie wenn jemand zu Besuch kommt und dir der Person ja auch erstmal das ganze Haus zeigt und sagt, hey guck, genau, da ist das Wohnzimmer, da ist die Küche, da ist das, um der Person zu helfen, damit sie sich nachher richtig wohlfühlen darf und wissen kann, wo kann ich nachher hinlaufen, wenn ich irgendwas brauche. Und genauso stelle ich mir das vor, wenn ich euch einfach eine Einleitung gebe in den Psalm, dass wir uns ein bisschen vorstellen können, um was geht es da. Und ich habe super spannende Sachen rausgefunden. Genau, Psalme sind ja eigentlich geschriebene Gedichte von Könige oder Priester und Weisen, die sie damals aufgeschrieben haben. Und damals haben die Israeliten die genutzt, um im Tempel die Psalme zu nehmen und sie zu singen. Mit der Funktion, dass sie Gott begegnen. Durch den Text, der literarisch geschrieben ist und so poetisch und so bildmalerisch, einfach eine Begegnung mit dem himmlischen Gott zu haben und so im Königreich einfach sein Königreich sehen zu können. Und auch habe ich herausgefunden, und das hat mich sehr berührt, sind die Psalmen in einer bestimmten Reihenfolge in die Bibel nachher zusammengefügt worden. Und zwar erzählen sie alle zusammen, eigentlich die 5 Bücher Mose, nochmal geschichtlich, aber nicht so wie die Tora, genau die 5 Bücher, sondern auf einer literarischen Art und Weise. Und unser Psalm 91, der steht ungefähr in der Mitte. Und ich habe mal geschaut, um was geht es eigentlich in den Psalmen davor und habe herausgefunden, dass die Psalmen davor darum geht, da ist eigentlich die Auseinandersetzung zwischen der Verheißung, dass der Messias bald kommen wird und die Leute sich von Israel sich so gefreut haben und wussten, hey, Jesus, er kommt bald. Und gleichzeitig haben sie aber auch gedealt mit der Situation, wo aktuell war und sie einfach die aktuelle Lage gesehen haben und gesehen, hey, wir sind kurz vor dem Exil, das Königreich von David bricht eigentlich zusammen. Und dann ist der Psalm 91 als eine Antwort drauf, wo sie einfach sagen, und wir sprechen jetzt Gott als unseren himmlischen Vater, als unseren allmächtigen Gott nochmal über die Situation aus. Und das hat mich berührt, weil ich gemerkt habe,
Genau, wir kennen den Psalm 91 als Schutzgebet und in Situationen, wo es nicht gut geht, dann merke ich, da ist es schwierig, so ein Gebet zu sprechen. Wenn es uns gut geht, fällt es uns viel einfacher. Und als der Psalmist das geschrieben hat, ist es ihm genauso gegangen. Er hat gesehen, die aktuelle Lage, genau, es ist Zerbruch, es ist viel in der Welt. Und da merke ich, finden wir uns wieder mit Corona, wo wir wissen, wir hoffen auf die Ankunft von Jesus, wir wissen, er kommt bald. Genau, und gleichzeitig sehen wir aber auch, wie in der Welt so viel Böses passiert. Und deswegen merke ich, hey, genau, es spricht mich voll an. Und ich bete zum Anfang, dass wir unsere Herzen einfach öffnen dürfen für das. Ja, Jesus, ich danke dir, dass du da bist. Und ich danke dir für so einen wunderbaren Psalm, wo wir gemeinsam heute beten dürfen. Gemeinsam, wie die Menschen damals im Tempel vor dich kommen dürfen und die gemeinsam singen dürfen. Und in die Situation reinsprechen, wo wir merken, ich brauche das jetzt, auch wenn meine Situation schwierig aussieht und ich Schmerz habe oder einfach nicht mehr weiter weiß. Wir proklamieren deinen Namen, Jesus, über unseren Umständen. Ich danke dir, dass du uns leitest, dass du uns Bilder schenken wirst, dass du uns Eindrücke schenken wirst und dass wir wie in so einen Garten reinlaufen dürfen und dein Königreich sehen dürfen, deine Präsenz spüren dürfen. Danke bist du da, himmlischer Vater. Amen. Amen. Hey, so wunderschön, einfach diese Einleitung und dass wir uns jetzt heute miteinander auf diesen Psalm einlassen dürfen. Wir haben den Psalm so in 5 Punkte aufgeteilt, das werden wir einfach jetzt miteinander durchlesen zum einen und auch durchbeten. Und der erste Punkt heißt, Schutz, weil er mein Gott ist. Ihr seht den Vers eingeblendet, den ich lese, und da heißt es, wer unter dem Schutz des Höchsten wohnt, der kann bei ihm, dem Allmächtigen, Ruhe finden. Auch ich sage zum Herrn, du schenkst mir Zuflucht wie eine sichere Burg. Mein Gott, dir gehört mein ganzes Vertrauen. Und es ist ja nicht selbstverständlich, dass unser Schutz Gott ist. Zum Beispiel gestern sind wir spazieren gegangen, es hat geregnet wie aus Strömen, da war unser Schutz der Schirm. Das ist ja im Natürlichen auch ganz normal, dass wir bei Regen den Schirm nehmen. Aber so im Unsichtbaren oder im Übernatürlichen habe ich mir die Frage gestellt, ist denn Gott mein Schutz? Und wenn er mein Schutz ist, also wie ist denn unser Gott? Also ich weiß einfach, meine Pellerine, die ist aus Plastik und die verhält sich so und so. Sie hält von außen den Regen ab und von innen dringen dann aber auch meine, also, oder? Wenn ich schwitze, dann wird es auch von innen nass. Ich weiß, wie das funktioniert und ich habe mir überlegt, wie ist denn Gott unser Schutz? Wie ist denn unser Schutz? Und lass uns nochmal diesen Vers anschauen. Ich habe das auch auf dem Screen mit den Wörtern eingeblendet. Also zum einen steht da, dass er Schutz ist, zum anderen steht da, dass er der Höchste ist, zum anderen steht da, dass er der Allmächtige ist, dass er Herr ist, dass er unsere Zuflucht ist und sichere Burg. Und was ich liebe zu machen, ist einfach zu überlegen, welches von diesen Worten, was eine Aussage ist, wer Gott ist, spricht dich, spricht mich jetzt am meisten an. Und ich möchte ein Gebet sprechen und einfach sagen, himmlischer Vater, ich danke dir, dass ich geschützt bin, weil du mein Gott bist. Und ich möchte das verinnerlichen, weil du mein Höchster bist, weil du allgegenwärtig bist, weil du meine Zuflucht bist, der Ort, wo ich hinrenne, wenn es eben stürmt draußen. Und es ist auch ein Glaubensbekenntnis, wenn ich sage, ja, du bist mein Gott. Und es heißt, wer unter dem Schutz des Höchsten ist, wer eben seinen Schutz nimmt. Und vielleicht kannst du ein Gebet für dich machen und in der Situation, wo du dich gerade wiederfindest, sagen, stimmt. Ich habe gar noch nicht daran gedacht, dass ich ja Gott als meinen Schutz nehmen könnte, anstelle vom Selbstschutz oder wie auch immer dein Schutz ausgesehen hat. Vielleicht kannst du das gerade jetzt in einem Gebet machen und sagen, Gott, ja, ich möchte dich als meinen Schutz in genau dieser Situation.
Josie, und welches Wort spricht dich am meisten an von diesem, wer Gott ist? Genau, ich habe das durchgelesen und gemerkt, bei mir kommt so das Wort allmächtig, eigentlich, das springt mich wie so an. Und ich gestern nachgeschaut habe, okay, wann kam das allererste Mal in der Bibel vor? Wann hat Gott sich als der allmächtige Gott offenbart? Und es gibt es genau bei Abraham im 1. Mose 17, wo Gott zu ihm sagt, hey, ich bin Gott, der Allmächtige. Und das Spannende ist, dass ein paar Kapitel weiter, also er kündigt es an, ein paar Kapitel weiter zeigt er sich als Gott, den Allmächtigen. Und zwar kennt ihr wahrscheinlich die Geschichte, genau, wo die 3 Männer kommen zu der Sarah und dem Abraham und sagen, ihr werdet noch schwanger werden. Und die Sarah so innerlich lacht und denkt, nein, ich bin schon so alt, mein Mann Abraham auch, das geht niemals. Unsere körperlichen Grenzen sind einfach so genau, wir können einfach nicht mehr schwanger werden. Und die Aussagen eigentlich nebeneinander stehen. Also einmal die Sarah sagt, niemals, es funktioniert nicht, mein Körper ist schon viel zu alt. Und Gott, wo sagt, hey, für mich ist nichts unmöglich. Und die 2 Aussagen treffen genau da aufeinander. Und ich das so spannend fand, weil ich einfach gemerkt habe, stimmt, das zeigt für mich den allmächtigen Gott. Weil er ist nicht abhängig von den weltlichen und körperlichen Grenzen, die wir in unserer Welt haben. Und ich merke auch, oder finde mich selber auch so oft drin, wo ich merke, in Situationen, ich bin überfordert, in Stress und merke, das klappt niemals, genau, ich schaffe das nicht mehr. Und dann einfach meinen Blick zu heben und sagen, doch, und Gott steht über der Zeit und über den weltlichen Grenzen und er kann es möglich machen. Und das ist so die Spannung, wo wir einfach drin sind. Und ich möchte genau für das beten, dass du, wo du momentan einfach merkst, in Finanzen, in Versorgung, in Freundschaft, in Beziehungen, wo du denkst, es ist nicht mehr möglich, ich schaffe das einfach nicht, dass wir genau dort Gott als den allmächtigen Gott, als El Shaddai rein proklamieren. Und Gott, ich danke dir, dass du uns den Namen offenbart hast von dir, El Shaddai, der Gott, der Allmächtige. Und ich mich selber einfach immer wieder daran finde, dass ich meine Sachen auf meine Gebiete begrenze und merke, Jesus, ich sehe nur das, was möglich ist und ich kann es einfach nicht begreifen, dass da noch mehr drinsteckt. Und ich möchte dich aber reinrufen in genau die Situation, in eine Woche, wo stressig ist, in einer Arbeitssituation, wo einfach zu viel Spannung herrscht, in Finanzen, wo man denkt, wie schaffen wir es über die Runden, über Beziehungen, wo auseinandergehen. Und wir sprechen deinen Namen, El Shaddai rein, Gott der Allmächtige. Du bist nicht limitiert von den Grenzen von dieser Welt, nicht limitiert von unserem Denken. Du bist so viel größer. Und wenn ich mir vorstelle, wie du die Welt erschaffen hast, als der Schöpfer, die Bäume, die kleinen Tiere, aber auch die großen Berge, dann haut es mich einfach um, weil ich weiß, und genau dieser Gott steht auf meiner Seite und ich spreche dir zu, dass dieser Gott auch auf deiner Seite steht. Amen. Amen. Und ich habe mir gerade überlegt, ich zum Beispiel habe immer wieder so Berge von To-Dos, die sich vor mir auftürmen, und vielleicht kennst du das auch, egal von wo du zuschaust und zuhörst und was genau dein Job ist, deine Aufgabe. Das kennst du vielleicht, diese To-Dos, die so Berge werden. Und ich habe mir überlegt, wie krass, wenn ich sage, Gott ist der Höchste. Also der Höchste, das heißt, der steht immer über meinen To-Do-Bergen. Und das ist eine Ermutigung. Und ich merke einfach genau, wenn wir so eine Vorstellung bekommen, wer ist denn dieser Gott? Und warum bin ich denn geschützt von diesem Gott? Dann helfen mir solche Bilder, dass ich weiß, danke Gott. Und das spreche ich gerade aus in meine Situation, in deine Situation. Danke Gott, dass du der Höchste bist. Also wenn sich Berge vor mir auftürmen von Unmöglichkeiten, von To-Dos, von was auch immer, dann bist du einfach größer und du überschattest sie alle. Und ich danke dir aus tiefstem Herzen dafür, dass wir solch einen Gott haben, der größer ist als alle unsere Umstände. Amen. Amen. Genau. Hey, was mir noch aufgefallen ist, ist die Burg. Weil ich merke, ich komme in so einen Vers, wenn ich das lese, merke ich, eine Burg ist für mich immer so klein. Ich weiß, in unserem Nachbardorf gab es so noch Ruinen, wo so gestanden sind und es für mich überhaupt nichts mit Schutz zu tun hatte. Ich weiß nicht, was du für ein Bild hast, wenn du Burg liest. Ich habe das mal gegoogelt. Genau, es gibt nämlich eine Masada in Israel, die Burg von Herodes, wo das gleiche Wort hat mit dem hebräischen Burg. Und die ist so gewaltig und es hat mich so berührt, einfach
einfach zu merken, stimmt, ich muss es googeln, um ein Bild zu bekommen, wo mir nachher hilft, mir das vorzustellen. Weil wir haben unser Haus, wir leben nicht mehr in Burgen, in so Kämpfen drin. Aber was auch du vorher gerade meintest, als Gott den Höchsten, merke ich auch, stimmt, die Burg ist auch immer an einem hohen Punkt gebaut worden, dass die Feinde es einfach schwierig haben, um hochzugehen, um anzugreifen und da einfach die Burg steht. Das finde ich mega cool. Hey, ich bete dafür noch. Ja. Jesus, ich danke dir, dass du so coole Bilder immer findest, um uns zu beschreiben, wie du bist. Und auch wenn wir es schwierig finden, manchmal mit Bildern umzugehen, weil es einfach nicht mehr in unserem Alltäglichen so vorkommt, danke ich dir, dass wir das Internet haben, wo da einfach googeln kann und wir merken dürfen, krass, das bewegt mich. Und wo ich die Burg von Herodes gesehen habe, so majestätisch und so standhaft und so mit den warmen Steinen, so ein Zuhause, habe ich einfach gemerkt, wow. Und du nimmst das Bild und sagst, ich bin deine Burg, ich bin die Mauer, die um dich steht und ich beschütze dich, dass die Feinde es schwierig haben zum Hochkommen und du bist auf dem höchsten Punkt, nahe am Himmel dran. Amen. Amen. Das stimmt, ich liebe wirklich auch diese Bilderwelt und um Bilder in dem Sinn geht es ja gerade auch beim nächsten Punkt. Schutz, weil er meine Sicherheit ist. Genau, er bewahrt dich vor versteckten Gefahren und hält jede tödliche Krankheit von dir fern. Wie ein Vogel seine Flügel über die Jungen ausbreitet, so wird er auch dich stets behüten und dir nahe sein. Seine Treue umgibt dich wie ein starkes Schild. Du brauchst keine Angst zu haben vor den Gefahren der Nacht oder den heimtückischen Angriffen bei Tag. Selbst wenn die Pest im Dunkeln zuschlägt und am hellen Tag das Fieber wütet, musst du dich doch nicht fürchten. Wenn 1000 neben dir tot umfallen, ja wenn 10.000 um dich herum sterben, dich selbst trifft es nicht. Mit eigenen Augen wirst du sehen, wie Gott es denen heimzahlt, die ihn missachten. Hey, lass uns den Text nochmal durchlesen, weil es ist auch ein bisschen ein langer Text und ich habe mir wieder überlegt, wie sieht denn Gottes Sicherheit aus? Und ich habe das, was mir aufgefallen ist an Sicherheit, einfach mal so rausgeschrieben. Zum Beispiel, er bewahrt dich oder er hält vor dir fern. Stets behütet, nahe sein, umgibt dich, keine Angst, nicht fürchten, dich selbst wird es nicht treffen. Und mit diesen Bibelversen kann ich einfach schon so ein krasses Gebet formulieren und dir sagen, Gott, ich danke dir, dass deine Sicherheit bedeutet, dass du mich bewahrst. Ich danke dir, dass deine Sicherheit bedeutet, dass du von mir fernhältst, dass du Dinge von mir fernhältst. Ich danke dir, dass deine Sicherheit bedeutet, dass du mich stets behütest, dass du mir nahe bist. Und jetzt in dem Moment, lass uns einfach spüren, wie diese Nähe von Gott sich anfühlt. Dieses Nahe-Sein. Gott, du stehst nicht vor der Tür, du stehst nicht hinterm Bildschirm, du bist direkt hier. Wenn ich im Auto sitze, ich spüre deinen Atem, ich spüre deine Wärme. Du bist mir näher als meine Haut, steht in einem Lied. Ich danke dir, dass du mich umgibst, dass ich nicht vom Nebel umgeben bin, sondern von dir, von deiner Güte. Ich danke dir, dass ich keine Angst haben muss und deswegen sagen kann, hey Angst, du kannst gehen. Danke, dass ich mich nicht fürchten muss, dass ich nicht immer mit dieser Furchtwolke um den Kopf durch den Tag gehen muss, sondern aufrecht gehen, weil du mich umgibst. Und danke, dass es mich selbst nicht trifft. Und dieser Psalm fordert mich immer auch heraus, weil ich denke, es gibt so viel Leid in dieser Welt. Uns hat es auch schon getroffen in dem Sinn, also wie ist das? Ist das eine Lüge? Aber gerade da hat mir auch der Zusammenhang geholfen, den du, Josie, am Anfang gesagt hast, in welchem Zusammenhang der Psalm geschrieben ist, auch als Statement. Das heißt nicht, dass uns in dieser Welt alles verschont bleibt, aber mich, das bedeutet auch mein Innerstes, mein Geist, den trifft es nicht, sondern der ist immer in der Verbindung mit diesem Gott im Himmel. Ja.
Und was ich spannend finde in dem Vers, weil du ja auch so gehighlightet hast, dass man eigentlich sieht, genau, es steht so viel drin. Und was mich mega berührt ist, dass er sagt, er hält die Krankheit fern und ist mir nahe. Ah, ja. Und das berührt mich, weil ich weiß, stimmt, auch wenn ich krank bin, Gott ist mir näher. Er ist mir einfach immer einen Schritt näher als die Krankheit. Und ich kann neben ihm stehen und brauche mich nicht zu fürchten. Und gestern, das ist ganz lustig, habe ich eigentlich eine E-Mail bekommen von meiner Krankenkasse, wo mich daran erinnert hat, wieder zu zahlen. Und sie ja immer auch so schöne Sicherheitsslogans haben. Von wegen, genau, wir versichern ihre Familie oder ihr Auto, ihr Hab und Gut. Und ich gemerkt habe, krass, genau. Und genau in dem Vers spricht eigentlich Gott uns eigentlich aus und sagt, hey, ich werbe auch, damit du zu mir kommst, dass du meine Sicherheit annimmst. Und er sagt, ich bewahre dich, ich halte es von dir fern, ich umgebe dich, du musst keine Angst haben, du musst dich nicht zu fürchten. Was für ein cooles Statement, ja. Was für eine coole Werbung, wo Gott da macht, an uns persönlich gerichtet. Ich bete dafür, ich finde das so cool. Ja. Ja. Jesus, ich danke dir, dass du sogar um uns wirbst, dass du sagst, hey, komm zu mir. Und da, wo die Welt auch um Sicherheit wirbt, dürfen wir unseren Blick heben zu unserem Schöpfer, der mich gemacht hat und geschaffen hat. Und wir sagen, ja, ich stelle mich unter deinen Schutz, unter deine Sicherheit. Und auch wenn ich mehr Krankheiten kommen, ich weiß und ich darf spüren, du bist neben mir und du bist immer näher an mir als die Krankheit. Danke, umgibst du mich mit deinen Händen und hältst du mich einfach. Und mir kommt das Bild in den Sinn von einem Hirte, wo seine Schafe um sich hat und den Stock hat, zum die Wölfe und die Löwen, wo kommen, und die Bären, einfach mit dem Stock wegzudrücken. Und ich danke dir, dass du Angriffe mit deinem Stock wegdrückst und wir als Schafe einfach auf dich als Hirte schauen dürfen und dir folgen dürfen. Amen. Amen. Und die Bibel verbildlichen oder eben so Verse, auch eine bildliche Vorstellung zu bekommen, das ist das, was ich zum Beispiel in meiner stillen Zeit mit Gott einfach mache. Und das hilft mir so, gerade das, was du gesagt hast, auf der einen Seite hält er fern, aber ist so nahe und dann einfach verweilen in diesem Bild, das in Worten ausgedrückt ist, das ist fantastisch. Oder man könnte auch zum Beispiel sich überlegen, wie fühlt sich denn überhaupt Angst an? Also ich weiß, Angst irgendwie so ein bisschen wie gelähmt, so geduckt, auch schon gespürt, wie mir die Angst den Nacken hochgekommen ist. Und dann überlege ich mir zum Beispiel, ja, wie sieht denn Vertrauen aus? Und wenn ich keine Vorstellung habe, wie Vertrauen aussieht, dann mache ich das mega gerne, dass ich einfach Vertrauen beim Computer eingebe und google und dann die verschiedensten Bilder bekomme. Das kannst du auch noch als Erweiterung machen. Wir möchten hier aber gerne mit dem nächsten Punkt schon weitermachen, aber das ist einfach ein Vorschlag für dich. Vielleicht möchtest du morgen in der stillen Zeit diesen Psalm nochmal durchmeditieren, gehst und googelst, welches Bild dich zu Vertrauen zum Beispiel anspricht, und dann kommst du einfach so auch ins Gespräch mit Gott. Der nächste Punkt, Schutz, weil er mein Zuhause ist. Du aber darfst sagen, hey, ja genau, nimm doch deine Bibel vor oder wie auch immer und lies den Psalm mit mir laut. Du aber darfst sagen, beim Herrn bin ich geborgen. Ja, bei Gott, dem Höchsten, hast du Heimat gefunden. Darum wird dir nichts Böses zustoßen. Kein Unglück wird dein Haus erreichen. Ich habe den Psalm gelesen vor 2 Wochen und da hat es mich nämlich krankheitlich auch ganz schön getroffen. Genau, wir haben den Psalm auch mit den Kids am Sonntag thematisiert und ich ihnen auch erzählt habe, schau, ich war zu Hause im Bett, hatte so Schmerzen und ich einfach das gelesen habe und gemerkt habe, mir wird nichts Böses zustoßen. Genau, wie gehe ich jetzt mit der Diskrepanz um oder wie gehe ich damit um, wenn ich Schmerzen habe und im Leid bin und merke, in der Bibel steht aber auch sowas drin. Und ich habe vorher gesehen, Lydia, du hast was Ähnliches reingeschrieben, wo du einfach in der Situation gerade nicht weißt, wie gehe ich damit um. Dass Gott mir was verheißt, aber mir geht es einfach nicht gut. Und ich habe eigentlich angefangen, Gott wie so ein bisschen anzuklagen und gesagt habe, guck, ich habe gebetet mehrmals, ich bin auf die Knie gegangen, ich habe gefleht, dass es mir wieder besser geht und es ist nichts passiert. Und ich wirklich so einen kurzen Moment hatte, wo ich gedacht habe, Jesus, machst du überhaupt was? Also wo sehe ich jetzt dein Wirken?
Und habe meine Augen danach geschlossen und es hat mich so berührt, weil ich plötzlich in einem Bild mich wiedergefunden habe, wie ich in so einem Krankenbett gelegen bin. Genau, das Fenster war so offen und die Vorhänge sind so runtergefallen und ich einfach gesehen habe, wie so Engel um mein Bett stehen und mich versorgen und Wasser gebracht haben und ein paar auch auf dem Boden gekniet sind und für mich gebetet haben. Und ich nur den Satz so gehört habe von Gott, hey, schau, du siehst nur das, was du mit deinen Augen siehst, aber nicht, was ich mit meinen Augen sehe. Und es hat mich ganz schön stutzig gemacht, weil ich gemerkt habe, krass, ich bin so schnell drin, zu sagen, schau, du machst überhaupt nichts, ich sehe dein Handeln nicht. Und auf der anderen Seite, wie liebevoll er uns aufzeigt, dass er doch da ist und einfach und uns kümmert. Es gibt ja diesen Song, You're Never Stop Working. Genau, Gott ist immer am Werk, auch wenn wir es manchmal nicht sehen. Und das möchte ich einfach mit euch beten, dass egal, wo du gerade drin bist und auch ich weiß, wie schwierig es ist, einfach aussprechen, ja Gott, ich weiß, du bist dran. Ja. Und zeig mir vielleicht einfach ein Bild, weil mir hat es voll geholfen, in der Situation Gott zu sagen, ich brauche das Bild von dir, damit ich sehe, dass du dran bist. Jesus, ich danke dir, dass du so ein liebevoller Vater bist und dass auch, wenn ich wirklich mit Anklagen zu dir komme und sage, hey, ich weiß nicht, wo bist du dran, ich sehe es nicht, ich verzweifle, dass du mich einfach nicht wegstoßt, sondern sagst, hey, guck, und ich zeig's dir auf. Und ich bete, dass du ein Bild haben darfst, wenn du jetzt gerade einfach auch in einer Situation bist, wo du Schmerzen hast, wo du sagst, ich weiß nicht mehr weiter, ich habe gebetet und es bewegt sich nichts. Ja. Jesus, schenk du ihnen ein Bild. Zeig ihnen, wo du gerade neben ihnen stehst. Ob du vor ihnen stehst, hinter ihnen, vielleicht umgibst du sie mit deiner Hand, vielleicht hältst du ihre Hand, wo auch immer, zeig ihnen ein Bild auf, dass wir sehen dürfen, du bist am Werk, dass wir spüren dürfen, du bist da. Und ich spreche trotzdem in deinem Namen Heilung aus, weil wir immer wieder auf dich warten und proklamieren, du bist der Herr und du hast meinen Körper unter deinem Schutz. Amen. Amen. Mir kommt in dem Sinn noch ein Lied in den Sinn, genau, das heißt Wait on You, wo einer sagt, genau, er war im Krankenhaus und hat auch eigentlich die Ärzte haben was gesagt und gesagt haben, keine Ahnung, wie es weitergeht, es ist nicht mehr möglich. Und er hingestanden ist und gesagt hat, und ich warte auf Jesus. Und dann hat er was Spannendes gesagt, weil er gesagt hat, was mache ich denn, während ich warte? Und er hat gesagt, ich warte nicht einfach, bis das Wunder kommt, sondern ich preise ihn, während ich warte. Und da habe ich gemerkt, stimmt, das inspiriert mich selber auch. Nicht zu warten und sagen, okay, vielleicht kommt es irgendwann, sondern was mache ich mit der Zeit, während ich warte? Ja, das ist so ein guter Gedanke, das denke ich manchmal auch, weil das Warten scheint einem extrem lange und dann habe ich gedacht, diese Zeit kann ich nutzen, um Gott schon mal Danke zu sagen für das, was er tun wird, weil wenn er es getan hat, dann bin ich so außer mir vor Freude, dass ich es möglicherweise noch verpassen könnte, Gott zu danken und deswegen so eine coole Idee, einfach die Wartezeit zu nutzen, um Gott schon mal Danke zu sagen. Mich berührt dieser Vers auch, beim Herrn bin ich geborgen und wir haben ein Gebetsanliegen aus der Church, das uns geschrieben wurde. Da schreibt jemand, ich befinde mich in einer ernsten und anhaltenden Depression, sodass ich Angst habe, meine Ehe und meine Arbeitsstelle, dass die darunter zerbrechen. Ich habe Angst vor einem kompletten Scheitern und sehe noch keinen Hoffnungsstreifen am Horizont. Und wie krass diese Zusage, das ist ein Fakt, den wir hier lesen, das empfindet diese Person, das ist auch so in ihrem Leben. Und dann die Wahrheit Gottes, die einfach darüber steht und wieder höher ist als einfach die Fakten, wenn da steht, beim Herrn bin ich geborgen. Und diese Geborgenheit, die spreche ich exakt dieser Person zu, die spreche ich auch allen zu, die jetzt zuhören und zuschauen und einfach merken, irgendeine Situation raubt dir die Ruhe, irgendeine Situation raubt dir die Sicherheit, irgendeine Situation in deinem Leben raubt dir auch das Gefühl von diesem Zuhause, vom Geborgensein. Und da steht, beim Herrn bin ich geborgen. Und gestern in unserer Kleingruppe haben wir das gemacht, dass wir diese Wahrheiten einfach selber ausgesprochen haben. Wenn ich das Josie zuspreche oder wenn ich das irgendjemandem anderen zuspreche, fällt einem das manchmal noch einfacher. Aber wenn ich mir selber sage, ich bin beim Herrn geborgen, das hatte gestern eine Kraft, das hat heute eine Kraft und das hat auch morgen eine Kraft.
Amen. Amen. Hey, ja, ich schaue immer wieder rein und ihr seid fleißig am Schreiben. Und mich berührt es so, weil ihr euch gegenseitig immer ermutigt. Und das ist so eine schöne Haltung. Zu sagen, hey, im Gebet, wir sind füreinander und wir beten füreinander für unsere Anliegen. Und wir dürfen wirklich da einfach auch ehrlich miteinander sein und sagen, ich brauche Hilfe. Weil ich glaube, das ist so das Schönste, wenn wir uns gegenseitig einfach helfen können und vor Gott kommen dürfen. Ja. Ich gehe weiter, und zwar ist der nächste Punkt Schutz, weil er mein Begleiter ist. Denn Gott wird dir seine Engel schicken, um dich zu beschützen, wohin du auch gehst. Sie werden dich auf Händen tragen und du wirst dich nicht einmal an einem Stein stoßen. Löwen werden dir nichts anhaben. Auf Schlangen trittst du ohne Gefahr. Auch ein sehr krasser Vers, wo mich voll berührt. Und ich merke, genau, Engel sind einfach Diener Gottes, wo er einfach schickt, um uns zu beschützen und zu begleiten. Und mich das so, ja, ich auch in dem Bild, wo ich vorher mit euch geteilt habe, gemerkt habe, stimmt, sie sind einfach da und sie dienen. Und wir haben herausgefunden, dass Engel verschiedene Funktionen hat. Und mich erinnert es eigentlich an ein Referat, in Religion habe ich das mal gehalten, und ich war so begeistert von den Engeln, weil so verschiedene Funktionen auch eben in der Bibel vorkommen. Der eine verkündet, die andere tut vor dem Josef einen Traum schicken. Und ich weiß noch, wie ich da so stolz vor der Klasse stand und gesagt habe, ja, und ich finde es so cool, wie Jesus einfach uns begleitet und seine Engel uns zur Seite schickt. Im Hebräer 1, Vers 14 gibt es einen Vers, wo drin steht, alle Engel sind nur Wesen aus der himmlischen Welt, die Gott dienen. Er sendet sie aus, damit sie allen helfen, denen er Rettung schenken will. Genau, Gottes Engel sind seine Diener. Und wie ich das in meinem Leben auch schon erfahren habe, dass ich irgendwann mal gemerkt habe, okay, ich habe Gott gefragt, zeig mir, wo sind deine Engel am Werk? Und ich einfach angefangen habe, immer mal wieder Situationen wahrzunehmen. Und das Lustigste war eigentlich, wo ich in eine Bank reingelaufen bin, um Geld abzuheben, und ich gemerkt habe, ich fühle mich so wohl, ich könnte mich auf dem Boden sitzen und meine Schuhe ausziehen. Es ist für mich so ein Heimatsgefühl da. Und ich rausgelaufen bin und eine Freundin gefragt habe, hey, das ist so komisch, oder? Ich laufe in eine fremde Bank rein und fühle mich trotzdem wohl. Und sie gesagt hat, hey, vielleicht hast du einfach Gottes Präsenz so stark in der Bank gemerkt. Weil wir wissen nicht, was für Leute sind dahinter, vielleicht beten sie genau für das Gebäude. Und das hat mich berührt, einfach zu merken, wo seine Engel sind, wo Gottes Präsenz ist, da weiß ich bin zu Hause. Und da darf ich einfach ihn als meinen Beschützer haben. Mich hat es berührt in diesem Text, einfach zu wissen, hey, seine Engel sind auch meine Begleiter. Seine Engel sind auch deine Begleiter. Wir haben ja vor kurzem, Leo und ich zusammen, schon wieder Aufnahmen gemacht für Weihnachten, Story of Christmas, und in der Weihnachtsgeschichte gibt es so viele Erscheinungen von Engeln, und dann diesen Text zu lesen und zu realisieren, hey, Gott schickt seine Engel für mich. Und das Spannende ist ja auch, es sind nicht die Engel, diese Wesen, die wir anbeten, sondern es sind einfach Diener von Gott. Und lass uns ein paar Eigenschaften von Engeln anschauen und wie sie den Menschen in der Bibel begegnet sind, um wiederum ein Bild zu bekommen, wie sie eben auch uns dienen, zu was sie beauftragt sind. Also sie haben verschiedene Funktionen. Zum einen, sie wachen eben über uns, und zum anderen effektiv, der Schutzengel, das ist nicht nur irgendetwas, was so ein Aberglaube ist oder so, ja, irgendwie vielleicht so aus der Esoterik kommt, sondern es gibt effektiv Schutzengel. Und zwar lesen wir das im Beispiel in der Geschichte von Daniel, steht auch im entsprechenden Buch, im 6. Kapitel, da heißt es, dass Daniel geantwortet hat und hat gesagt, hey, Gott hat seinen Engel geschickt, der hat dem Löwen den Mund zugehalten. Und jetzt nimm das Bild mal für dich. Vielleicht bist du gerade in einer Situation und Gott schickt ebenso einen Engel und hält diesen Löwen den Mund zu. Und ich liebe einfach, dass Gott so Bilder gebraucht, um uns zu zeigen, wie er uns schützt. Schutz, weil er mein Begleiter ist. Er ist neben dir, er ist mit dir, und er schickt seine Engel, damit sie dich bewahren, wohin du auch gehst. Und ich möchte einfach beten, auch da, wo du effektiv einen Schutzengel brauchst, oder vielleicht auch, dass du Engel siehst in deinem Leben. Und himmlischer Vater, hier sind wir. Du kennst jede Geschichte, du kennst jede Person, und das ist nichts Bedrohliches,
sondern das ist etwas Beschützendes. Und ich danke dir, dass du einfach weißt, wo Menschen jetzt in dem Moment Schutzengel brauchen. Solche Engel brauchen, weil Menschen sich in einer Löwengrube befinden, in einer ausweglosen Situation, wo sie das Gefühl haben, sie sind dem Tod ausgeliefert, dem Versagen ausgeliefert, dem ausgeliefert. Aber du, Gott, in dem Moment schickst deine Engel und hältst diesen knurrenden Löwen den Mund zu. Und es kehrt Stille ein. Amen. Amen. So stark. Eine weitere Funktion von den Engeln ist auch der Botschafter. Und zwar in der Weihnachtsgeschichte, wo Jesus schon geboren ist und Josef in einem Traum, der Engel zu ihm kommt und sagt, ihr müsst fliehen, nehmt das Kind und geht auf Ägypten. Ich stelle es mir mal vor, ist so krass, Josef mitten aus dem Schlaf rausgerissen, sieht den Engel, weiß nicht, was nachher auf ihn zukommen wird und vertraut einfach und geht. Und das mich einfach berührt, weil Gott wie auch weiß, er sieht in die Zukunft und er tut uns einfach auch bewahren und Dinge uns aufs Herz legen, uns vorbereiten für den Tag. Ich zum Beispiel, ich habe es überhaupt nicht gern, wenn ich in den Tag starte und nicht weiß, wenn ich in eine Situation reinkomme, wo schwierig wird und einfach reagieren muss. Ich bin dann wie gelähmt. Und ich einfach Jesus mal gesagt habe, du musst mich warnen, du musst mir irgendwie entweder einen Bibelvers geben am Tag, am Morgen oder ein Gedanke oder ein Bild, wo mich einfach hilft, in der Situation dann weiter reagieren zu können. Genau, und ich möchte dafür beten und habe vorher gesehen, dass ihr ganz viele Namen auch reinschickt. Für den Sven, Naomi, du hast auch reingeschrieben für dich selber oder für die Arbeitslosigkeit des Mannes. Genau, all die Namen, ihr fühlt euch persönlich angesprochen, nehmt euch alle mit rein, dass Gott euch darf einfach Hoffnung schenken, in einem Traum, durch eine Idee, durch eine Vision und einfach sagt, hey, ich bin bei dir. Und Jesus, ich danke dir für all die wunderbaren Menschen und ich danke dir, dass du dich um jedes deiner Kinder kümmerst, dass kein Kind zurückgeblieben wird. Und ich danke dir, dass du so wie die Schafe auch dem Letzten hinterher rennst und sagst, ich möchte alle in meinem Herzen haben. Ich möchte, dass sie mich begleiten. Und du siehst da, wo Krankheit ausgebrochen ist, wo einfach Schmerz herrscht. Du siehst die Arbeitslosigkeit, du siehst auch Sven. Und ich danke dir, dass es Söhne und Töchter sind von dir. Dass du ein Vater bist, wo du sagst, komm in meine Arme, komm zu mir und ich begleite dich und ich führe dich. Und ich danke dir, dass du unsere Zeit in deiner Hand hältst. Dass du weißt, was morgen kommen wird, was gestern war und wie mein Tag heute aussieht. Und ich bitte dich und flehe dich an, dass du ihnen Bilder schenken darfst, dass du ihnen Hoffnung schenken darfst durch einen Bibelvers, durch einen Eindruck, durch einen Gedanke, durch einfach beim Spazierengehen merke ich auch, Gott, du redest durch so viele auch natürliche Dinge, einfach einen Baum, wo man sieht und plötzlich merkt, er ist so tief verwurzelt, wo mich einfach dann anspricht. Und ich danke dir, dass wir unsere Augen dafür öffnen dürfen, für dein Reden. Rede du, Gott, in ihre Situation rein und gib du ihnen das, was sie brauchen. Amen. Amen. Und ich merke gerade einfach, wie auch bei mir selber so eine Ruhe einkehrt oder auch so eine Gelassenheit, wenn ich an all diese Geschichten denke, wo Gott einfach die Engel geschickt hat, wo er eben den Schutz geschickt hat, wo er präsent war. Eine weitere Geschichte, wo Gott Engel als Diener geschickt hat, ist die Geschichte von Elia. Er rennt davon, weil er unter Todesangst leidet, weil ihm mit dem Tod gedroht wurde, nachdem er einen großen Sieg für Gott errungen hat, und er rennt davon und er wird vom Engel aufgeweckt und der Engel sagt, hey, du musst essen, Elia, sonst wirst du die lange Reise nicht schaffen. Und stell dir mal die Situation vor, da ist der Mann Gottes, der ist so ein riesiger Prophet, der weiß alles voraus, der sieht so viele Dinge, und es gibt die Situation in seinem Leben, wo er Dinge nicht selber voraussieht, wo er es nicht wissen kann, wo er sich hinlegt und einfach schläft, weil er so fertig ist, und dann ist er
er nicht einfach selber schuld, dann muss er nicht einfach selber schauen, sondern Gott schickt einen Engel, der ihm aufweckt und sagt, hey, weißt du was, jetzt wäre der nächste Schritt. Und das berührt mich einfach so zum Denken, hey, da kann man loslassen, da kann man wirklich innerlich entspannen. Und was es in mir auch weckt, ist die Sehnsucht, ich habe noch nie Engel gesehen. Hast du schon mal Engel gesehen? Eben also gespürt mehr. Okay, ja, genau. Ich habe es noch nie gesehen, so richtig. Also in meiner Vorstellung weiß ich schon mit Flügel und so. Aber es gibt Leute, die haben die Fähigkeit zum Engel sehen und ich möchte einfach das jetzt für mich beten. Wenn du diesen Wunsch auch hast, ganz unbefangen, dann lass uns doch das einfach beten und sagen, himmlischer Vater, ich danke dir, dass wir mit so einem banalen Wunsch zu dir kommen dürfen und einfach sagen, ich würde mich extrem freuen, wenn ich einfach mal Engel sehen würde. Wenn meine geistigen Augen so geöffnet würden, dass ich das Unsichtbare sehen kann und einfach Engel sehen würde. Und ich danke dir, dass ich das Gebet für mich vor dich platzieren kann und für alle diese Menschen, die zuhören und eigentlich diesen Wunsch auch hegen. Was passiert damit, das weiß ich nicht, aber ich weiß, dass du mein Schutz bist. Ja. Amen. Amen. Hey, ja, wir sind schon beim letzten Punkt angelangt. Schutz, weil er mein Freund ist. Und was ist das für ein schöner Abschluss? Wir sind von Gott gekommen, wir sind zu Sicherheit gekommen, wir sind zu Hause gekommen, wir sind zu Begleiter gekommen und jetzt noch die Beschreibung, wir sind geschützt, weil er mein Freund ist. Und Freund bedeutet, wir sind auf Augenhöhe. Und ich scrolle gerade zum Vers 14 und 16 vom Psalm 91, wo es heißt, Gott sagt, er liebt mich von ganzem Herzen, darum will ich ihn retten. Ich werde ihn schützen, weil er mich kennt und ehrt. Wenn er zu mir ruft, höre ich ihn. Wenn er keinen Ausweg mehr weiß, bin ich bei ihm. Ich will ihn befreien und zu Ehren bringen. Ich lasse ihn meine Rettung erfahren und gebe ihm ein langes und erfülltes Leben. Das ist so ein schöner Vers und wie der Vers oder die Bibel oder solche Texte für mich persönlicher werden, ist, wenn ich meinen Namen einsetze. Also das mache ich liebend gerne ab und zu, auch ein Teil von meiner Zeit mit Gott, jetzt nicht jeden Tag, aber vielleicht mal wieder. Und ich habe den Vers mal so aufgeschrieben, dass wir unseren Namen einsetzen könnten. Das ist das eine. Jetzt mache ich das gerade noch ein bisschen schöner, optisch hoffentlich, dass man es ganz sieht. Ja, fast. Genau. Du kannst diesen Text auch mal einfach abtippen, kopieren und alle diese, wie heißt das schön auf Deutsch, er, mich, seine, ihn, keine Ahnung, wie das richtige Wort jetzt auf gut Fachdeutsch heißt, aber ich hoffe, ihr versteht, was ich meine, sonst seht ihr es beim Text. Und dann einfach dein Name einsetzen. Und dann heißt es zum Beispiel, Susanna liebt mich von ganzem Herzen, darum will ich Susanna retten. Ich werde Josie schützen, weil Josie mich kennt und ehrt. Wenn, und was haben wir für Namen? Sven hast du mal aufgesagt. Wenn Sven zu mir ruft, erhöre ich ihn oder erhöre ich Sven. Wenn Nadine keinen Ausweg mehr weiß, bin ich bei Nadine. Ich will Lydia befreien und zu Ehren bringen. Ich lasse Christina meine Rettung erfahren und gebe Elena ein langes und erfülltes Leben. Und das ist ein Gebet für mich geworden, auch für die Menschen in meiner Familie, in meinem Umfeld, die diesen Freund nicht persönlich kennen, die Gott zwar kennen, aber die Jesus nicht auf diese persönliche Art und Weise in ihrem Leben eben als diesen Herr haben, als diesen Höchsten, als diesen Beschützer, als diesen Befreier, als diesen Retter, als den, der Weg zeigt zu Gott. Und das
das hilft mir so, weil es ist so kraftvoll, es hat auch etwas Prophetisches drin. Wenn wir so beten können, dann sprechen wir darüber aus, dass eines Tages mein Bruder diesen Gott liebt, dass eines Tages meine Schwester gerettet sein wird, dass eines Tages meine Mutter dieses Erlebnis mit diesem Gott im Himmel macht, der lebensverändernd ist und so weiter. Ja, und mich einfach berührt, weil ich merke, wenn ich gerade meine VIPs da einsetze und einfach das ausspreche, dass sie Rettung erfahren dürfen, ein langes, erfülltes Leben haben dürfen, dass ich merke, hey, ja, ich muss nicht die Last selber tragen, sondern ich darf sie mit Jesus einfach für sie beten, für sie einstehen und weiß, er ist bei ihnen und er begleitet ihn. Deswegen berührt es mich so sehr. Der Felix hat uns auf die Sprünge geholfen. Er hat gesagt, es sind Pronomen. Ah ja. Danke, Felix. Das ist der Mann hinter der Technik. Vielen Dank. Ja, genau. Das ist der Mann hinter der Technik. Und wir haben noch ein Gebetsanliegen auch aus der Church. Da schreibt jemand, ich bin christlich aufgewachsen. Ich habe mich mit 17 taufen lassen und war begeistert für Gott und die Menschen. Jetzt bin ich 24. Im Verlauf der letzten 6 Jahre habe ich Stück für Stück mein Lebenswillen verloren. Ich habe diverse Klinikaufhalte, Suizidversuche, ich leide unter psychischen Erkrankungen, konsumiere täglich Drogen, um irgendwie klarzukommen. Und ich, sagt sie, möchte Jesus richtig nachfolgen können und für ihn weiterleben, doch meine Baustellen sind so groß, mein Leben so kaputt, dass ich nicht mehr weiter weiß. Ich weiß nicht, wie ich wieder zu Gott finden kann. Und das ist eine tragische Geschichte. Und wie kraftvoll, wenn wir über diesen Fakten, Gottes Wahrheiten aussprechen können. Ich weiß den Namen nicht, aber ich kann sagen, wenn sie oder diejenige Person keinen Ausweg mehr weiß, was der Fall ist, bin ich bei ihr oder bei ihm. Ich will sie befreien und zu Ehren bringen. Ja. Was für eine kraftvolle Aussage. Ich will sie zu Ehren bringen. Ich lasse diese Person meine Rettung erfahren und ich gebe dieser Person, die den Lebenswillen verloren hat, ein langes und erfülltes Leben. Und das sprechen wir aus. Das ist die Wahrheit über diesem Leben. Und ob die Person das hört oder nicht, es hat Kraft in der unsichtbaren und in der sichtbaren Welt. Und genau so können wir beten für unsere Freunde und ihr Anliegen einfach mit solchen Psalmen wie diesen vor Gott bringen. Ja, mir kam gerade noch den Gedanke, bevor wir abschließen, sucht euch doch einen Namen raus, wo in den Chat reingeschrieben wurde und lasst uns gegenseitig uns noch segnen. Weil ich merke, ich liebe es, genau, Gebete voll für mich zu beten, aber auch um für andere einzustehen, weil da einfach auch so viel, so viel Visionen, so viel coole Bilder kommen. Ihr dürft nachher sogar Bilder reinschreiben, wenn ihr was Ermutigendes habt, um die Person einfach für die Woche zu segnen und richtig auszurüsten. Okay? Ja. Let's do it. Himmlischer Vater, ich danke dir, dass wir heute vor dich kommen durften und den Psalm 91 gemeinsam beten durften. Ich danke dir, dass du uns so fest liebst und dass du uns einfach aufzeigst, was für ein wunderbarer und so liebevoller Vater du bist. Eine Burg, eine Zuflucht, eine Heimat, ein Freund, du, der um unsere Sicherheit wirbst. Und du siehst all die wunderbaren Menschen, wo es mit uns heute gebetet haben. Und ich sehe in meinem inneren Auge wie so eine Kapelle oder so einen Raum, wo wir uns einfach alle gerade drin befinden. Und ich danke dir, dass wir zusammenkommen dürfen und dass da, wo wir zusammenkommen, du in der Mitte bist. Und ich bete für eure Woche, ich segne euch und rüste euch aus mit der Gewissheit, Gott begleitet euch, mit der Gewissheit, Gott ist der Allmächtige und er wird euer Denken diese Woche durchbrechen. Und er wird sich euch als der El Shaddai vorstellen und sagen, ich bin da, ich bin dein Begleiter. Danke, Jesus, dass wir in die Woche gehen dürfen, dass du uns aufzeigst, wo deine Engel stehen, dass wir voller Ruhe sein dürfen, dass wir unsere Augen zur Arbeit laufen oder zu Heimlaufen gehen, aufmachen dürfen und deine Natur sehen dürfen und einen neuen Zugang zu dir finden dürfen, wie du zu uns redest. Ich segne eure Familien zu Hause, dass sie unter dem Schutz vom Vater im Himmel stehen und euer Haus, denn euer Haus ist auch sein Haus. Amen. Amen.
Amen. Hey, so viel zum Gottes Schutzgebet. Das ist übrigens eines der Gebete aus unserem Gebetsbuch. Vielleicht hast du das Buch, aber bist noch nie auf dieses Gebet gestoßen und dann kann es ja gerade ein Anstoß sein für dich, vielleicht morgen in deiner Zeit mit Gott genau auf dieses Gebet zu gehen und das noch ein bisschen für dich zu vertiefen, nochmals durchzulesen. Und wenn du denkst, hey, dieses Gebet müsste eigentlich mein Freund, meine Freundin, meine Arbeitskollegin hören, dann kannst du ja ganz einfach den Link weiterschicken. Das ist heutzutage so einfach und schreiben, hey, das hat mich ermutigt, ich habe gedacht, das wäre vielleicht was für dich. Schick's einfach weiter, mach einen Like drauf und wenn du mit uns immer wieder in Kontakt sein möchtest und die aktuellsten Themen, dass du informiert bist, dann abonnierst du am besten unseren Channel, weil dann wirst du drückst auf die Glocke, dann wirst du erinnert daran, wenn die nächsten Inputs sind. Der nächste ist schon wieder morgen. Gestern war Merchet, morgen ist etwas über Israel mit Michi Sieber, Tobi Teichen und 2 weiteren, die du dort kennenlernen wirst, ein Tag. Und am Wochenende geht es wieder weiter mit unserer Church. Und Josie, es war mir eine Riesenehre, dass ich das zusammen mit dir beten konnte. Es ist mir auch ein Riesengeschenk, dass du in unsere Familie gekommen bist. Vielen, vielen Dank. Danke. Und vielen Dank dir, dass du mitgeschaut hast, mitgebetet hast und dein Herz einfach berühren lassen hast von diesem Gott im Himmel. Vielen Dank und von unserer Seite sage ich bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.